Teil der Alco-Koba Firmengruppe fertigt Alcotherm am Standort Wittenberg lufttechnische Anlagen und Geräte für Absaug- und Filtertechnik. Die Blechbauteile für diese Anlagen kommen von einer automatischen Stanz-Scheren-Biegeranlage von Pivatic. Zur Steuerung dieser Anlage nutzt Alcotherm das CAD-CAM-Nesting-System PN4000 von WICAM. Werksleiter Herr Herrmann gibt einen kleinen Einblick in die Historie. Anfang der Nullerjahre produzierten wir mit manueller Programmierung an der Bandstanz-Biegeanlage Serien mit mindestens 20 gleichen Teilen. Zur Optimierung unserer Prozesskette empfahl uns Pivatic die Spezialisten von WICAM. Und wenige Tage nach der Installation von PN4000 konnten wir die Pivatic automatisch programmieren. Mit den Jahren haben wir die Lösung in immer mehr Details verfeinert. Heute fertigen wir mit minimalem Verschnitt automatisch nach SAP-Vorgaben in 3 Schichten unterschiedliche Gerätefamilien aus bis zu 1500 variablen Einzelteilen, just in time und mit Stückzahl 1. Für eine größere Flexibilität wurde die Pivatic-Anlage vor 3 Jahren umfassend erweitert. Dadurch können jetzt Coils mit einer Breite von bis zu 1,5 Metern verarbeitet werden. Der neue Inkjet-Drucker markiert jedes Teil individuell. Eine weitere Besonderheit ist die zweite Schere für Horizontalschnitte. Das ermöglicht mehrere gleich lange Teile auf einem Coilabschnitt. Nesting-Algorithmus und Postprozessor wurden von WICAM entsprechend angepasst. Zur Programmierung der Anlage sendet das SAP Stücklisten, Begleitparameter und Liefertermine. PN4000 erzeugt die Einzelteile mittels der Variantenprogrammierung. Die CNC-Dateien mit Coilbelegung, Stanz-, Biege- und Beschriftungsinformationen werden wenige Sekunden später an die Steuerung gesendet. Herr Herrmann, die Lösung von WICAM fügt sich perfekt in unsere IT-Prozesskette ein und liefert Tag für Tag zuverlässig, unauffällig und fehlerfrei die Daten für die Bauteile unserer Produkte. Zusammen mit den technischen Möglichkeiten der Pivatic ist unsere Fertigung damit extrem flexibel und hochproduktiv.